Smartphone, Apps und Cloud. So behältst du die Kontrolle. Digitale Geräte, Clouds und Apps benutzen wir alle jeden Tag und wissen meist gar nicht genau, was sich technisch dahinter versteckt. Solange alles gut läuft und Spaß macht, brauchen wir uns für die Technik nicht zu interessieren. Aber in der digitalen Welt kann es schnell ungemütlich werden. Zum Beispiel, wenn dir jemand heimlich nachspioniert. Die gute Nachricht? Du musst kein Technik-Nerd werden, um deine Privatsphäre zu verteidigen. Es reicht, wenn du ein paar Begriffe auf dem Schirm hast. Wir zeigen dir, wie du die Kontrolle behältst. Was ist ein Gerät? Mit Gerät meinen wir smarte Geräte wie Smartphones, Tablets oder auch smarte Uhren wie die Apple Watch. Diese Geräte sind klein, tragbar und du kannst sie zum Telefonieren, Fotografieren und im Internet surfen benutzen. Im Grunde sind sie kleine Computer. Auf vielen smarten Geräten können Apps installiert werden. Was ist eine App? Apps sind Programme, die auf deinen Geräten schon installiert sind oder die du dort selbst installieren kannst. Es gibt sie für alle möglichen Zwecke. Zum Beispiel zum Nachrichtenschreiben wie WhatsApp oder Telegram, soziale Netzwerke wie zum Beispiel Instagram oder TikTok. Es gibt auch Spiele-Apps, Lern-Apps, Apps für Online-Banking oder Navigations-Apps wie Google Maps. Wenn du ein Smartphone besitzt, nutzt du täglich viele verschiedene Apps. Erst sie machen dein Gerät nützlich und vielseitig. Was ist eine Cloud? Der Begriff Cloud bedeutet auf Deutsch Wolke und hinter der Cloud stecken unzählige Computer, sogenannte Server. Die sind überall auf der Welt verteilt und miteinander verbunden. Wenn du etwas in einer Cloud speicherst, dann speicherst du es nicht nur auf dem Speicherplatz in deinem Smartphone, sondern geschützt über das Internet auf einem dieser Server irgendwo auf der Welt. Und du kannst deine Daten jederzeit wieder über das Internet aufrufen. Was heißt das konkret? Wenn du sehr viele Fotos speichern willst und dein Handyspeicher dafür irgendwann zu klein wird, kannst du sie auf dem Server eines Fotogalerieanbieters ablegen. Zum Beispiel bei Google. Die Google-App Fotos macht das über die Google Cloud. Wenn du ein iPhone hast, dann nutzt du automatisch die iCloud dafür. Aber auch andere Apps nutzen Clouds, zum Beispiel Kalender-Apps, damit du die Kalenderdaten auf mehreren Geräten gleichzeitig sehen kannst. Sowohl dein Handy als auch dein Computer sind über dieselbe Kalender-App mit dem Server verbunden, wo deine Daten liegen. Der Vorteil einer Cloud ist klar. Du kannst auf deine gespeicherten Daten von jedem Gerät und von überall auf der Welt zugreifen, solange du eine Internetverbindung hast. Außerdem sind deine Daten sicher gespeichert, auch wenn dein Smartphone oder Laptop kaputt gehen. Doch es gibt auch ein Risiko. Wenn deine Daten nicht bei dir, sondern irgendwo im Internet liegen, dann können sie dort von anderen gesehen und auch gestohlen werden. So können Cloud-Daten gestohlen werden. Um Daten aus deiner Cloud zu stehlen, braucht eine Person nur eins: die Login-Daten. Oft ist es möglich, dass sich ein Stalker einfach mit deiner E-Mail-Adresse und deinem Passwort in deine Cloud einloggt. Das ist gar nicht gut. Denn wir sprechen hier von sehr privaten Daten. Er könnte so beispielsweise deine intimen Fotos sehen und verbreiten oder deine privaten Dokumente lesen. Manchmal wird auch dein Standort in der Cloud gespeichert. Wenn also ein Stalker herausfinden möchte, wo du dich gerade befindest, kann das mit Hilfe eines solchen Angriffs auf deine Cloud leicht klappen. Ein großes Risiko besteht vor allem dann, wenn nicht du selbst dein Smartphone eingerichtet hast, sondern jemand anderes, beispielsweise dein Partner oder Ex-Partner. Dann könnte es sein, dass er dein Handy mit seiner eigenen Cloud verbunden hat. In diesem Fall könnten deine Daten über die heimlich hinterlegte Cloud unbemerkt mit dem Handy des Überwachers geteilt werden, ohne dass du weißt, dass jemand die ganze Zeit mitliest. Sicherheitstipps. Das kannst du jetzt tun. Du hast den Verdacht, dass dein Partner oder Ex-Partner Zugriff auf Daten von dir hat? Ändere das Passwort zu deiner Smartphone-Cloud. Wie das geht, erklären wir dir in unserem Video zu wichtigen Passwörtern. Der Link ist in der Videobeschreibung. Verrate das neue Passwort niemandem. Du kannst in deinen Smartphone-Einstellungen überprüfen, welche Geräte mit deinem Cloud-Konto verbunden sind und verdächtige Geräte abmelden. Geh dazu im iPhone in die Einstellungen, tippe auf deinen Nutzernamen und scrolle ganz nach unten. Hier sollte nur dein eigenes iPhone gelistet sein. Auf Android geh zu Einstellungen, tippe auf Konten und Sicherung, dann auf Konten verwalten. Wenn du dir unsicher bist, ob das reicht, führe auf iPhones eine komplette Sicherheitsprüfung durch. Du findest sie unter Einstellungen, Datenschutz, Sicherheitsprüfung.
Die Apple-Funktion ist sehr nützlich, um die eigenen Daten vor Überwachern zu schützen. Tippe bei einem Android unter Konten verwalten auf dein Google-Konto und überprüfe deine persönlichen Daten. Hier sollten keine unbekannten E-Mail-Adressen oder Telefonnummern hinterlegt sein. Falls du doch welche findest, entferne sie und ersetze sie durch Daten, die nur du kennst. Achtung, Eskalationspotenzial. Sei dir bewusst, dass Sicherheitsmaßnahmen von einem Gefährder bemerkt werden können. Das könnte zu einer Eskalation führen, wenn ihr aufeinander trefft. Wenn du Unterstützung benötigst, dann wende dich an eine Beratungsstelle oder ein Frauenhaus in deiner Nähe. www.fh-suche.de. Das Hilfetelefon gegen Gewalt an Frauen 116 016.